Moin Leute, ihr kennt mich bestimmt, ich bin Lelio. Heute haben wir das erste Mal in Labubu und den machen wir jetzt auf. Habe ich schon aufgemacht, aber ich glaube... hier muss man aufmachen. Ich hole erst, glaube ich, ich mache die Augen zu und wenn es was Gutes ist, dann... Oh mein Gott! Hey, der ist voll süß.